Hey Leute, was geht? Ich bin's wieder, euer GamerKellner und herzlich willkommen zu einem Rocket League Gameplay. Das hier ist meine Karre, ich will gar nicht weiter drum herum reden, ich werde nur 10 Minuten zocken und ich würde sagen, wir legen los. So, also Leute, ich hoffe der Sound ist nicht zu laut, ich werde mal ganz schnell leiser stellen. Und zwar auf 40% sollte reichen. So, warum Rocket League? Ganz einfach, ich habe darauf Bock, ich habe da schon sehr oft bei Marseille gezockt und es macht mir auch richtig Bock. Einfach verpisst euch, Alter. Mein Ball, Arme Nagel. Verpisst dich. Alles klar, du Hurensohn. Du hässlige Missgeburt, ich fick dein Leben auseinander, Alter. Ich hasse das, dass sie einen da so gegenseitig flicken. Das ist gut. Sehr gut. Nein. Was mache ich? Nein. Nein. Oh, scheiße, Alter. Ich dachte, ich mache ein Tor. Ich werde mal wieder gerade, Alter. Nein. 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 Ich werde nicht ausmöbeln. Oh, Goal. Was ist los, Arme Nagel? Habt ihr diesen Skill gesehen, Alter? Ich habe es drauf. Ich weiß nicht, warum, aber ich versuche immer als erster am Ball zu sein. Hat keinen besonderen Grund. Komm her. Komm her, Alter. Komm her. Oh, oh. Nein. Komm schon. Was macht... Oh mein Gott. Das habe ich jetzt nicht ernsthaft getan, oder? Was, du? Dann noch aus meinem eigenen Team, weiß. Guck dir das an. Da, guck dir das an. Warum? Ach so, nein. Ops. Sorry, ich nehme es zurück. Ich dachte, diesen Magneten hätte einer aus meinem Team gemacht. Warwärts drauf, Alter. Erster Ballkontakt leer. Ach, du Mist. Oder was machst du? Ich fick euch ja nun, Alter. Alter, bist du mich... ...faken? Und... Du Wichster. Ich wollte das Tor, Alter. Immerhin eine Vorlage, Alter. Egal, Vorlage ist gut. Tschüss, Alter. Immer erst der Ballkontakt, weiß. Oh mein Gott. Nicht dein Erster, oder? Nein. Nein. Was ist das? Erklärt mir das einer. Wie kann ich von meinem eigenen Tornado hochgezogen werden? Von meinem eigenen Tornado. Macht mal was, Alter. Ich gebe ja am meisten. Ihr Huren-Söhne. Ah, du Wichser, Alter. Das wäre easy goal gewesen. Fuck. Fuck, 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 fuck. Boah. Noch mal gerettet, Alter. Nicht dein Ernst, komm, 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 komm. Ja, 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 ja. Ja, okay. Nein. Habe ich jetzt nicht ernsthaft getan, oder? Oh. Wer hat's drauf, Bitches? Wer hat's drauf, Bitches? Alter, fick dich, du Hurensohn. Nein, nicht dein Ernst. Nein. Alter, da hätte ich ihn fast geklärt. Aber nur fast, Mann. Alter, Scheiße, Mann. Wir liegen 3-2 hinten. Nein, ich schwöre, ich muss jetzt ein Tor machen. Da seht ihr mich gleich anfliegen. Boah, fast erwischt. Egal, ich komm nicht auf. Aufgeben ist andere Tag dran. Komm, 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 komm. Ah, ah. Sie können immer mal nachkommen. Komm schon. Ah, alles klar, oder? Dein Ernst? Bam. Ich komm, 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 komm. Bam, werd's drauf, Lern. Nein, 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 nicht. Nein, ernst. Was? Mach. Ich. Bin ich dumm, oder so? Ja. Goal. Boom, Alter. So geht das. Wer hat rasiert? Wer hat rasiert? Hä? Hürensöhne. Bam. Wieder erst Freikontakt. Boom. Goal. Und wieder eine Vorlage gesneakt, Alter. Wer rasiert hier? 94 Punkte. Easy goal. Noch eine Minute, komm. Jetzt ficken wir die. Wie ficken wir auseinander? Bam, schon wieder erst dabei Kontakt. Bam, abgewährt. Bam, Alter. Komm, komm. Mein Goal. Mein Goal. Boom. Boom. Hat-Trick. So geht das, Alter. So. Boom, Alter. Hat-Trick. Sein Fudder. Ja Oh mein Gott, was für eine Vorlage Was für eine Vorlage Was für ein Tor Boom, Alter Ich rasiere, ich rasiere Das Game Ich rasiere Boom, Alter GK ist King, Alter Ich schwöre ohne Witz, Leute Ich habe gerade angefangen zu spielen Ich habe gerade erst Den PC, äh, das Spiel gestartet Ich schwöre, ne Nein Nein, nicht Fuck Das war deine Schuld Scheiße mal, Alter Swordfish Du Hurensohn Na, ich war meine Schuld Egal, 30 26 Sekunden Easy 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 Boom, Alter Wieder erster Ballkontakt Komm schon Komm, Arm und Arm Oh Oh, nein Alter Alter Oh Schon wieder ein Torschuss Bam, Alter Komm schon Fahrektier Oh, nein Ich dachte, ich habe das Tor gemacht, Alter Willst du mich picken? Nimm mir das Tor weg, Alter Wir haben fast zwei Rezeptier Tore gemacht Guck dir das an Ich schwöre, ich habe Fahrektier Tore gemacht Du Hurensohn Egal, Mann, Alter Rasiert, Leute Rasiert Die zehn Minuten sind auch schon rum Ich habe einfach rasiert, Leute Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal Ich schwöre, das war Ich schwöre, mein Gott Das war gerade das erste Game, was ich aufgenommen habe Ich schwöre Alter Wir sehen uns beim nächsten Mal, einfach Ich habe einfach rasiert, okay Ich habe einfach rasiert Töne einfach mal Tschüss Okay, wir kennen ja Ciao Bye, bye Bitches Hurensohn Motherfucker Bitches Okay, nein Das war scheiße Ciao